Was ist World Info? Warum kommt das Video um die Zeit? Und warum kommt jetzt auch eine Woche lang kein Video mehr? Alles das gerade nach dem Intro. Okay, fangen wir gerade mit dem letzten Jahr, nämlich eine Woche lang kein Video. Das liegt daran, ich bin das Wochenende an der Jugendsession, kann nichts produzieren, wird dort einiges debattieren und produzieren und debattieren, reimt sich und es wird wieder mal eine Deutschstunde. Aber jedenfalls fehlt mir darum Zeit, etwas für euch zu machen. Also erst wieder Mitte oder Ende nächste Woche das nächste Video. Die zweite Frage ist, was ist World Info? Naja, World Info ist folgendes. Wenn in der Schweiz mal nicht allzu viel passiert und in der Welt irgendetwas wirklich Bedeutendes, was heute zweifellos der Fall ist, passiert ist, dann mache ich jetzt hier das vierte Format, nämlich World Info. Und wer mich schon länger abonniert hat, der weiss, meine Videos kommen immer um 12:30 online. Und wenn jetzt so spät am Abend ein Video online kommt, dann muss das einen Grund haben. Der Grund ist, dass ich selber erfahren habe, dass eine Moderatorin und ihr Kameramann während einer Live-Sendung in einem amerikanischen Fernsehsender erschossen worden sind. Und nein, ich will das Video jetzt nicht einblenden, das ist ein Format für auch unter 18-Jährige und das würde ich wirklich erst schauen, wenn man über 18 ist. Sag ich. Und für die jetzt finden, ja, es ist wirklich so schockierend, ich schaue es jetzt lieber nicht an, aber eine kurze Beschreibung von den Umständen. Es scheint ein ganz normaler Morgen in Virginia zu sein, es läuft irgendeine Morgenshow auf irgendeinem Fernsehsender und dann wird eben mal live an irgendeinen Ort geschaltet. Dreimal das Wort irgendein. Also es scheint ja sehr ein präzises Format zu sein. Bei dieser Live-Schaltung interviewt die Moderatorin eine ältere Frau. Mitten während dem Interview ist plötzlich ein Schuss zu hören. Die Kamera kommt ins Schwanken und liegt plötzlich seitlich auf dem Boden. Man hört Schrei und dann wird zurück ins Studio gestaltet, wo eine verstörte Moderatorin keine Ahnung hat, was gerade passiert ist. Also wirklich, wirklich, wirklich schockierende Bilder, wie man sie einfach nicht sehen möchte. Und da fragt es mir, warum? Wer macht das? Warum? Und es ist 10 vor 5 und Zeitungen können es mir bis jetzt noch nicht sagen. Dann vermutlich Kinder zugeschaut und die haben das jetzt live im Fernsehen gesehen, da muss vielleicht der ein oder andere oder vielleicht sogar viele jetzt in psychologische Betreuung. Warum? Warum sollte man so etwas machen? Ich verstand das nicht. Besonders schlimm finde ich, dass vielleicht auch Verwandte von der Moderatorin oder vom Kameramann das live gesehen haben und dann wahrscheinlich ziemlich schnell begriffen haben, was Sache ist. Und nochmal zurück zu dem, was das gemacht hat. Meiner Meinung nach gibt es 3 Motivskriterien, die dazu geführt haben könnten, dass der die Tat begangen hat. Erstens, er könnte Terrorist gewesen sein, in dem Fall wäre der Fall einfach klar. Zweitens könnte er ein Geistesgestörter gewesen sein, in dem Fall wäre der Fall halt leider auch klar. Und umso tragischer. Warum wäre es denn tragischer? Weil das an sich ein Unschuldiger ist, aber die Familie von dem wahrscheinlich dann enorme Schuldgefühl entwickelt. Oder der dritte Fall, jemand mit einer extremen Perversion, diesmal nicht im sexuellen Sinn gemeint, sondern einfach im Allgemeinen. Stell dir vor, du bringst jemanden von vielleicht 250.000 Live-Zuschauern um. Das ist einfach derart pervers. Eben nicht im sexuellen Sinn, sondern einfach... Warum macht man so etwas? Irgendwie würde ich euch jetzt gerne dazu auffordern, etwas dazu in die Kommentare zu schreiben, aber mir fällt nicht ein, weil mir eigentlich wirklich der Spruch geraubt worden ist. Falls euch etwas einfällt, in die Kommentare. Gut, kommen wir zum zweiten Thema von dieser World Info und auch das ist nicht gerade schön. Am Freitag hat nämlich knapp in Frankreich ein Blutbad in einem Zug verhindert werden. Dort ist nämlich ein Dschihadist mit einem Gewehr mitgefahren und hat während der Zugfahrt ein Feuer auf Passagiere eröffnet und hat nur dank 2 US-Soldaten und einem anderen Zugmitfahrer können gestoppt werden. Sonst wären jetzt vielleicht alle Insassen von diesem Wagen oder noch weitere tot. Gott sei Dank haben die den können stoppen. Und bevor jetzt die große Debatte losgeht, möchte ich ganz kurz etwas sagen. Dschihadisten und Moslems sind nicht das Gleiche. Also wenn ihr hier bitte Kritik äußern wollt, dann macht das sehr definiert. Schließlich versuche ich meinen Zuschauern hochwertigen Content zu bieten. Also tut auch hochwertige Kommentare schreiben. Und unter hochwertig verstand ich zum Beispiel auch, wenn man einfach irgendwie seine ehrliche Meinung anschreibt, aber dafür nicht gerade rassistisch wird. Und eine ehrliche Meinung kann etwas Langes sein, wie der Agent 007XXX die ganze Zeit schreibt. Freue mich übrigens jedes Mal drüber. Oder einfach ein Einsatzstatement, wo jeder Politiker machtlos wäre dagegen. Aber gut, so viel dazu, kommen wir zurück zu dieser Tat. Das Blutbad ist knapp verhindert worden. Aber der Täter bestreitet sogar noch, dass er es überhaupt geplant hat. Seine Aussage lautet wie folgt. Er hat die Waffe lediglich in einem Park in Amsterdam gefunden. Von dort ist der Zug übrigens auf dem Weg nach Paris gesehen. Und hat dann gedacht, jo, mach ich doch mal einfach einen bewaffneten Überfall auf die Zugpassagiere. Was er aber meiner Meinung nach vergessen hat, ein bewaffneter Überfall endet normalerweise nicht damit, dass man auf jemanden schießt. Wenn eine Person nämlich tot ist, kann sie dir kein Geld mehr geben und ich glaube, das müsste auch allen einleuchten. Jedenfalls hat er sich die Aussage ein bisschen besser überlegen. Die französische
französische Staatsanwaltschaft ermittelt jetzt gegen ihn wegen Terror und das meiner Meinung nach völlig zu Recht. Und jetzt ist meine Frage noch, und diesmal ist es eine, was haltet ihr von dieser Aussage? Dürfen wir da schon fast wieder drüber lachen oder ist es eigentlich etwas, was so derartig dreist ist, dass es eher einen Spruch verschlossen? Ich meine, immerhin ist da ein Mord von vielleicht Dutzenden Menschen geplant gewesen. Wie weit dürfen wir da gehen mit dem sich lustig machen drüber? Eure Meinung mal einfach ab in den Kommentaren. Und das ist gesehen mit dieser World Info. Eure Meinung allgemein zu diesem Format würde mich natürlich auch wundern. Das gäbe es natürlich dann nicht ganz so oft wie Swiss Info. Dafür war es aber ein bisschen mehr von meiner Meinung geprägt. Wie gesagt, was meint ihr dazu? Eure Meinung ebenfalls in den Kommentaren. So, und jetzt gehe ich schneiden und dann schauen wir mal. Es ist jetzt 5 ab 5 und dann schauen wir, ob ich das Video vielleicht schaffe ich es auf die 8. Challenge. Schneiden. Hup! Ja!